So, da wären wir wieder beim nächsten Part. Gerade anschliessend. Genau. Kommt wir mit ihr noch schnell umrennen. Ja, die hat schon gerade angehalten. Ah! Schildli voran und rein. Hey, also ich an dieser Stelle würde mich irgendwo im Gebüsch verstecken und so. Ja, gell? Und am Schluss so als Einzelner noch, wo steht, ich habe überlebt. Bei der sieben Sieg von der Armee. Wow. Dass nur noch einer gelebt hat. Von? Von deiner Armee. Dass wirklich nur noch einer überlebt hat. Ich glaube, da noch nie, nein. Heilige, Ich meine, schützt uns! insgesamt beim Der Feind bei rammt meiner- die Tore ein! Nein, ich glaube es nicht. Hey, der Rambock ist in Position, ich würde ihn schrotten, oder die Leute zumindest. Ja. Die Leiter sind kaputt. Siehst du? Rennt doch, ihr verdammter Sack. Ist der Rambock, sind sie stumm durch? Nein, Der Rambock wieder weg da. Oh nein, rennen weg. Nimm mich du mit deinen Armbrustschützen auf den Turm schiessen. Oder auf den Rambock. Schiess mit denen auf den Rambock, dann geht's wenigstens kaputt, dann kommen sie nicht rein. Nein, sie können aber keinen Brandpfeil beschiessen, das ist dumm. Was, könnt ihr? Ui, ah ja, voll. Oder nimm deine Schwertkämpfer, die können die einen Rambock zerstören. Sobald alle Könnten's. weg sind vor dem Tor. Ich gehe jetzt mit Beinen eben da. Hey, du Wow. ziemlich viel, ich wieder weg. Ah, die sind der Möngis da, schau. Die sind noch nicht mal da. Warum sind sie so langsam? Kommt auch ein Armbrustschützen, jetzt sterben die. Die sind verdammt gut, für das, dass du sie eigentlich am Anfang schon kannst. Hey, die gehen aber alles da. Das liegt nicht an. Das sind Armbrustschützen, gar nicht mit Bogen. Ja, eben. Hey, du hast nur noch 8 Leute von deinem General. Das ist der General, ich würde den wegziehen. Nicht der, der andere. Der andere. Ja, nicht in den rein. Ja, ich kann nicht gut ins Tor rein im Moment. Wieso? Kommen jetzt nicht rein, oder? Ja. Komm, jetzt gehen wir aber auf Bogenschützen. Wenn ich Bogenschützen habe, kann ich einfach reinsäckeln. Was machen die eigentlich? Die warten eine Runde. Ja. Lass es. Zack! Verreckt! Ja, schön durchgebracht. Die sind weg jetzt. Die hauen ab, das ist gut. Oder haben wir noch ein bisschen? Nur noch 16. Aber ich kann ja wieder machen in der nächsten Runde, weißt Ja, schon solange du noch hast und dein General ist noch unter 4 Leuten. Du? Mhm. Was haben sie da gepanzerte Surgeons? Weißt du, also mit dem kann ich mal dahinter. Kannst du nicht in die Burg reinziehen? Nein, ich weiss nicht. Ja, bei dir geht gerade ein bisschen alles drauf. Ich 11, 9, 8, Ach, komm. 7. Hoho. Jetzt kommen sie. Ey, du. Komm doch mit deinen Ritter raus von innen. Wenn es der Rambock noch nicht in Position. Jetzt haben sie noch nicht in Position. Ich sollte schon. Gehen. Ja, da meine Ritter sind weg. Und noch einen hast du. Ja, super. Jetzt hast du gerade einen. Ja, wieso? Aber schau mal, was alles von innen rumliegt. Ja, schon, aber es sind immer noch Leute. Klar. Ich glaub, das ist Hä? Die macht sogar den Rambock auf die Seite, dass ich da quasi auf die Seite. Das finde ich lustig. Jetzt renne ich gar noch meinen General rein. Ey, er brennt, jetzt haben sie das Problem. Ja. Nein, sie haben keine Kavallerie. Jetzt müsstest du noch das Ding. Ah, dein Ballist. Kannst du den andrücken, die grosse Turmmacht? Nein. Nein, ich meine, weißt du, deine Befestigungstürme da gerade neben dem Tor? Ja. Kannst du die andrücken und auf den Ring? Mhm. Kann ich nicht. Schau mal. Gut, wenn die jetzt weiterhin würden auf den anderen schiessen. Aber schau im Moment, die können gar nicht machen. Ja, wenn du die zerstört hast, nicht. Nein, Eben. dann musst du zurückziehen, nachher haben sie verloren. Wenn sie keine Belagerungsmaschine mehr haben. Eben. Meine Türme schiessen auch die ganze Zeit auf die. Die sind die schwer bewaffneten Leute da. Die laufen sich gegenseitig noch in die Quere. Ja, wirklich. So Kreuzdoppeln. So, auf die. Ich glaube, die würden jetzt schon dissen, wenn wir rausrennen mit denen. Das ist aber geil, ey. Ja, das sind die, das sind gepanzerte Surgeons, Ja, das sind ich find die bessere. geil, wenn sie so aussehen, wenn sie in der Armee laufen. Jetzt rennen sie. Ah! Hilfe! Ja, jetzt holen sie den Turm. Ja, sie wollen. Oh nein, die hauen ab. Was machen Nein, ich glaube, die holen den Turm. Nicht wirklich. Oder nein? Die gehen nicht weiter. Sie stehen Die einfach. holen mich jetzt. Die wollen den holen. Nein, auch Nein, nicht. ja nicht. Hä? Die stehen jetzt alle da. Lassen sich runterschiessen. Die stellen sich in Position auf. Ja gut, von mir aus machen doch das. Sollen sie doch, oder? Hä? Die ganze Armee ins. Ah, Leitern! Wo? Da! Die haben wieder. Sie haben es wieder aufgelesen, komm. Aber nicht mit mir. Zum Glück merken wir das noch. Leck du mir. Darum haben die alles in Position gestellt. Ja, aber durch die Leiter bist du leicht angreifbar. Der Turm wäre besser. Aber schau, Die Leute bis die da hochkommen, habe ich schon lange die Leute oben. Der Feind hat Leiterden Die stellen an den sich einfach falsch Mauern. auf, mein Schlagt Gott, die jetzt. Angreifer mit unserem Geil. Stahl zurück. Haha. Jetzt würde ich sagen, jetzt ins Licht geschissen. Wo hast du deine Armbrustschützen? Hast du deine Reiter in die Burg reingeholt? Ja. Ich schau jetzt da. Oh, schau mal, da hockt ein ganzer Trupp vorne dran. Unsere Männer werden angegriffen. So geil. Wir müssen Angriff. etwas unternehmen. Hm? Hast du die Zeit wieder gestellt? Ich glaube schon. Ja. Schau jetzt da, was haben sie noch? 21. Jetzt kommen die Abbar, aber. Steht zu unseren Gunsten. Mit Armbrustschützen schiesst sie Wenn ab. wir standhaft Ja, und mit aufrichtig Arm- Du nimm ein paar bleiben, Armbrustschützen, sonst in die Mitte, die können alle ist der schiessen. Sieg Nein, weißt du, zwischen. Da meinst du? Ja, da meine ich. Ich weiss nicht. Können alle schiessen. Ja, okay. Jetzt können alle schiessen. Schau jetzt da, was haben die da schon? Jetzt muss ich auch immer Genau mit. die gleichen Einheiten, oder? Nein, meine sind besser. Die sind auch abgesessene Feudalritter, also quasi Ritter, die abgesessen sind. Aber ich habe abgesessene hochmittelalterliche Ritter. Schau, jetzt kommen Sind schon. sie runtergegangen? Ja, jetzt kommen die nächsten. Bang! Da hast du den gesehen. Wow, ein bisschen gekumpelt. Hast du gekumpelt? Ja, gell? Ich schwebe wieder. Oh, schau mal, wie die gerade alle um. Der kann Kung Fu. Ja, gell. Wow. Schwert-Kung Fu. Ja. Oh, der Disc geht einfach alle, die runterkommen. Das sind genau. Mhm. Schau, zack, sie sterben gerade. Das ist schon alle, Mann. Er ist nur leicht. Ja, er ist wieder rot. Der geht jetzt gerade drauf. Weißt du, der hat irgendwie schon 20 umgebracht, gell? Schlacht steht zu unseren Gunsten. Ja, jetzt wieder einer. Wenn wir Und er lebt immer noch. aufrichtig bleiben, Zack! Schau, und der andere hat sich mit dem Schwert abgewehrt jetzt. So geil, ey. Schau, sie können sich nicht mal formieren da. Es sterben gerade so viele von ihnen. Ey, musst mal schauen, wie es da aussieht. Es ist alles rot. Männer verloren. Alles rot. Es steht jetzt, hey, bei mir haben sie gerade gesagt, so, er hat die Hälfte seiner Männer verloren. Und du hast nicht einmal die Hälfte. Ja. Du hast noch keinen einzigen Armbrustschützen verloren. Schau mal, die haben immer ein Schild über den Kopf. Mhm. Der hat nicht einmal eins. Das ist ein... Ist Das das Bogenschütze? Ja. Jetzt kommen ihre Bogenschützen nur. Wieso haben die die Leiter genommen statt die Belagerungsturms? Das ist der Kompi-Gegner. Schau da, der lebt immer noch. Hast du den gesehen, gehabt, wie er so schnell Voll. gemetzelt hat? Schau, zack, schon wieder einer, schon wieder einer. Das ist unglaublich, du. Ha, ich gumpe ein bisschen, yeah. Schau da, da ist nichts mehr davor, das ist alles da oben verreckt. Nein, unten dran ist so viel. So haben sie ein bisschen. Ja. Steigen alle hoch zum Ver... Jetzt kommt dann der General, jetzt wird spannend. Wo? Der General war auf der Leiter gewesen. Schau, jetzt kommt er dann. Oh Da. ja! Was, hat er nicht mal ein Schild, aber er hebt echt den Arm hoch. Ja. Das ist der General da oben. Jetzt, ja, machen ihn fertig. Der General ist schon rot. Hm, ist er schon rot? Mhm. Ah ja, stimmt, beim Helm oben. Häng, Sag, oh ja, Oh. der ist tot, der ist weg, du. Der braucht noch 2, 3 Schläge und dann ist er futsch. Weißt du, schau, der hat einen davon verloren und der 11. Schau da, die ganze Mauer ist voll von meinen Leuten. Ja, wenn er nicht drauf geht, kommt auch der Ja. nächste. Zack, jetzt haben sie da ein bisschen sich können sammeln, aber sonst nichts. Der General lebt immer noch, der kassiert Ja. immer. Ey, aber die Bauern, die sie jetzt schicken, Gell? die Söldner, die haben keine Chance. Die werden wortwörtlich überrannt. Die werden einfach gerade gedisst. Wo ist ihr General? Der lebt immer noch. Ey, Aber er macht gar nichts. lang. Ja, eben, gell? Sie beachten den gar nicht. Schau, jetzt meine ist ja schon auf der Leiter gestanden. Einer geht wieder Gell? runter. Jetzt gehen sie runter. Schau, da unten flüchten alle. Ja, voll. Da geht wieder einer. Der säckelt durch alle durch. Hä? Geht die runter durch deine? Ja, der eine ist runtergegangen. Der eine ist aber da durch runter, gell? Schon. Ah ja. Was steht der, der will Ja. runter? Der geht jetzt Schau jetzt! Hey, der geht alleine gegen die Türen rein. Nein, nicht. Ihr General ist ja, weg. jetzt ist er weg. Die Das ist eben übelst lustig. Jetzt gehen sie wieder runter. Mhm. Oh, der hat einen ganz schönen Headshot kassiert. Lass sie gehen, oder was? Mhm. Kannst sie schlecht verfolgen. Es geht. Ja, Jetzt kommt Kavallerie wieder. vier. Der andere weiss nicht, ob er raus oder runter. Voll. Du, an seiner Stelle würde ich mich an der Seite heben und runterfräsen und dann wechseln. Ich kann nicht Ja, jeden voll. einzelnen Tritt nehmen. Jetzt kommen meine Leute. Schau, meine Leute kommen schon. Drei Ja, die Leute. nicht. Die sind doch abgehauen, oder nicht? Ja, die sind abgehauen. Komm, jetzt aber die nehmen wir noch. Und die schiessen die noch runter. Die nehmen noch Munition, das ist eben auch geil. Mhm. Ah komm, jetzt metzeln wir ein bisschen. Die leben, die spielen noch, gell? Nein, die sind nicht mehr. Das ist dein General, ich würde es zurückziehen. Ah, mal jetzt spielen sie nicht mehr. Vorher haben sie sich aber noch formiert, weißt du? Ja. Die General auch am Metzeln, hey. Gell? Wow. Hast du gesehen, schau, wie gut er ist? Ja. Erfahrung her. Ist das der Gold? Ja, hast Gold. Hey, geil, Sieg. Zack, Du musst es zack, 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 zack. Komm, die bringen dann alle um, bevor sie können, aber. Ja. Eine, komm! Nein, ja. Eine? Ja. Yeah! So, wo ist der nächste? Wo ist der nächste? Ich sehe nochmal einen, Die Gott anderen dann. gehen nochmal rein, gell? Oder probieren es nochmal über die Schon. Leiter. Ja, schau. Da unten stehen deine Leute und einer haut den Mauer entlang ab. Ah, Ah, nein, nein, die stehen da aus, aber formieren sich irgendwie auch wieder. sind die wieder? Nein, die lernen wieder. Die lernen. Die lernen. Die lernen die Idioten. Die anderen säckeln um die Burg rum. Es ist ihr General, glaub ich. Komm, rennen wir dem hinten rein. Wo ist der Aff? Ich müsste eigentlich langsam sehen, ja. Da! Wie viele Leute hat er noch? Ich glaub, Der zwei ist doch oder schon zwei goldige, hey. Gell? Das ist geil. Mit der, Hä, warum machen die nicht? Mit der grossen Bombarde ist es von verdammt geil zum Turm kaputt machen. Du kannst überall Löcher reinreissen, egal wo du bist. Voll. Schau jetzt an, zack, Weißt du, zack. General, das ist einfach sonst alle tot. Drei goldige. Alter, nur mit zwei Leuten. Und der auch, schau jetzt. Ah nein, der ist erst bei Kupfer. Ja, Aber der gleich. ist Kupfer, aber der andere Gold. Komm, könnt ihr die nicht endlich? Oder logisch, von denen, die mehr gestorben sind, hast du fängst einen. Also ich meine, die, Ja, die gell. erst drei draufgegangen sind, die haben noch keinen einzigen gesehen. Wobei, jetzt haben sie ja weißt, recht viel gekillt, wo so zwei und einer waren. Der hat noch gar keine Erfahrung, obwohl eigentlich die meisten umgebracht hat wahrscheinlich. Müde. Völlig erschöpft. Ja, die. Komm, so komm. geil! Es kann keinen abhauen. Mal, der schafft's. Ja, und der auch, der auch. Ja, der auch, Der ja. Feind ist Wieso haben sie die nicht überwältigt. Der großartige Sieg gebührt Oh, einem Gedisst haben wir's, da gedisst. Harte Niederlage für Venedig. Ey. Voll. Aber gröber hart. Gelobt sei Gott! Er hat uns heute Venedig. einen Sieg beschert. Disst bist. Ah, schau, da kommt nochmal so eine lustige Schlacht. Ist viel Speicher. Die Schlacht um Reims. Klarer Sieg, ja. Leck du mir. Hinrichten. Herr, wir haben gesiegt! Mit dem Byzantinischen Reich willst du irgendwie mal eine Freundschaft schliessen? Ich weiss gar nicht, ob es das noch gibt überhaupt. Haben sie die Türken Gelobt ausgelöscht sei oder was? Gott! Ich weiss es eben nicht, ich habe dort nicht mehr aufgepasst. Der Tag Diebesgilde. Schau, jetzt haben wir Reims wieder. Yeah. Eine neue Plage zieht Was ist über das? das Land. Best kommt. Der schwarze Tod reitet mit dem Wind und tötet alle. Der Feind ist besiegt. Nein, Der Was? Feind ist gefallen. Wir waren siegreich. der da. Ihr werdet in einem ehrenhaften Kampf zur Rechenschaft gezogen. Also, irgendeine Gilde hat mir, glaube ich, den Auftrag gegeben, ich muss den umbringen. Wer hat euch Der Typ da. Komm, 95%. Nächste Runde. Ja. Mach jetzt mal einen Hm? So mal einer. Rat, dann kannst du mal endlich Voll Diplomat. mit dem Heiligen Da. Römischen, mit dem Heiligen Römischen, Reich, mit dem Papststaat wieder mal ein bisschen Freundschaft schliessen. Voll. Mit den Mongolen. Gerade den Mongolen gehört doch Jerusalem und das dort unten, wie heisst Ich das? glaub's. Zweite Stadt. Akon, Antiochia. Ah. Und schau da oben sind die Franzosen. Okay, wir sehen uns im nächsten Part.